2000, take one. Edgar Wright gehört zu den Regisseuren, die eine sehr klare künstlerische Handschrift besitzen. Ob es nun die Filme der Cornetto-Trilogie sind, also Shaun of the Dead, Hot Fuzz und The World's End, oder seine anderen Filme wie Scott Pilgrim gegen den Rest der Welt und Baby Driver, durch den Schnitt und den Einsatz von Musik und Soundeffekten wird es klar, dass es sich hierbei um einen Edgar Wright-Film handelt. Der Fokus auf kleine, fast unwichtige Bewegungen und Handlungen, gemischt mit schnellen Schnitten und passenden Songs bzw. Soundeffekten, machen Edgar Wrights Filme und seinen Humor aus. No thanks. Besonders der Einsatz von Soundeffekten ist so fein gewählt, dass viele beim ersten, zweiten oder sogar dritten Mal rezipieren vorbeihuschen, ohne überhaupt bemerkt zu werden. Yeah. Wait, what? Edgar Wright verwendet Soundeffekte, um die unterschiedlichsten Arten von Bewegungen zu untermalen und damit zu unterstreichen, während er Sequenzen, in denen die Musik im Vordergrund steht, oft so choreografiert, dass die Szenen durch den Schnitt und durch die Bewegung auf den Beat der Musik passen. Die Bewegungen finden durch das Schauspiel, die Kameraführung und die Schnitte statt. Was am Ende entsteht, ist ein Effekt, der sehr ähnlich ist zum Verfahren des Mickey-Mousings. Mickey-Mousing ist eine Kompositionstechnik, in der die Musik passend zur Bewegung im Film komponiert wird. So hat es den Anschein, als würden die Figuren sich zur Musik bewegen, dabei ist es umgekehrt der Fall. Das erste Mal, dass diese Technik verwendet wurde, war am 18. November 1928 im Animationskurzfilm von Walt Disney Steamboat Willie, dem ersten Auftritt der namensgebenden Figur Mickey Mouse. Steamboat Willie war im Bereich des Sounddesigns revolutionär, denn Kinofilme befanden sich zu dieser Zeit im Umbruch und der Tonfilm wurde immer beliebter, auch wenn Filme zu dieser Zeit nie wirklich stumm waren. Musik und Filme gingen schon immer Hand in Hand, auch wenn die Musik zunächst nur einen pragmatischen Sinn hatte. Sie sollte den Film begleiten und dafür sorgen, dass die Zuschauenden im Kino das Vorführgerät nicht so stark hörten. Deswegen wurde oft zum Film Live-Musik gespielt oder Schallplatten wurden verwendet. Aber die Animationsstudios von Walt Disney arbeiteten eng mit ihren Musikern zusammen und sorgten dafür, dass die Musik Steamboat Willie nicht nur begleitete, sondern Bewegungsabläufe, Stimmungen und Akzente untermalte. Der Fokus lag dabei auf 3 bestimmten Bewegungsvarianten, die sich alle in Steamboat Willie wiederfinden lassen. Auf- und Abwärtsbewegungen, die durch ein Hoch- und Tiefspielen der Musik verdeutlicht werden, so wie in diesen Szenen. Horizontale oder rhythmische Bewegungen wie das Hin- und Wegbewegen einer Figur, die dementsprechend durch hektische und weniger hektische Musikeinlagen dargestellt werden, als Beispiel diese Szenen. Und zum Schluss punktuelle Akzente, die häufig durch starke Einzelnoten untermalt werden, wie in diesen Beispielen. Mickey-Mousing sollte aber nicht nur Bewegungen hervorheben, sondern auch durch die dynamische Musik die Geschichte ohne Text erzählen. Diese Technik wurde nicht nur von Animationsfilmen verwendet, sondern auch andere Arten von Komödien bedienten sich daran. Eines der berühmtesten Beispiele ist wohl der Slapstick-Humor von Charlie Chaplin, der sich in seinen Filmen oft an dieser Technik bediente. Im selben Jahr erschien The Circus von Charlie Chaplin und dort lassen sich sogar nach der Neuvertonung im Jahr 1967 durch Charlie Chaplin selbst dieselben Bewegungsmuster erkennen. Also auf- und abwärts, horizontal und punktuell. Heutzutage gehört Mickey-Mousing immer noch zu einem beliebten Verfahren und wird nicht nur in Komödien verwendet, zum Beispiel im Film Matrix von den Wachowski-Schwestern aus dem Jahr 1999. Oder Spider-Man von Sam Raimi aus dem Jahr 2002. Wichtig ist, dass Mickey-Mousing nicht mit einem Leitmotiv oder einem Thema verwechselt wird. Diese Art der Musik ist zwar auch für einen Film maßgeschneidert, aber sie bindet sich eher an einen Charakter oder an eine Situation im Film, während Mickey-Mousing komplett an die Bewegung gebunden ist. Was hat es nun mit Edgar Wright und seinen Filmen zu tun? Wie bereits erwähnt, choreografiert Edgar Wright die Momente in seinen Filmen, in denen Musik gespielt wird, und das bis ins kleinste Detail. Die Performance ist dementsprechend an die Musik angepasst und hat wenig mit der eigentlichen Idee des Mickey-Mousings zu tun.
Aber beim Einsatz der Soundeffekte in seinen Filmen sieht es schon anders aus. Sie sind da, um die Bewegungen im Film zu untermalen und hervorzuheben, sowie die Musik im Mickey Mousing. Diese Verwendung von Soundeffekten ist ein fester Bestandteil der Filme von Edgar Wright und diese Analyse würde genauso gut mit einem seiner anderen Filme funktionieren. Aber der Fokus liegt auf Scott Pilgrim gegen den Rest der Welt, da es sich hier am deutlichsten abzeichnet. In Scott Pilgrim gegen den Rest der Welt sind neben der Liebesgeschichte zwei Themen elementar: Musik, also Rock'n'Roll, und Videospiele. Nicht nur werden die Themen angesprochen und ästhetisch dargestellt, sie finden sich auch im Sounddesign wieder. Dass Sounds aus einem Videospiel zu hören sind, während Young Neil einen Nintendo DS in der Hand hält, gehört zum klassischen Sounddesign und es gehört zur Soundkulisse. Diese Sounds sind aber immer noch wahrnehmbar während des Gesprächs zwischen Scott, Kim und Steven. Viel mehr noch, die Videospiel-Sounds sind auf einmal synchron mit den Bewegungen der Augen der drei Charaktere. She's Chinese. Wicked. Sie untermalen wie beim Mickey Mousing die Bewegungen. Das lässt sich aber nicht nur im Schauspiel feststellen. Genauso werden sehr ähnliche Soundeffekte während Kamerabewegungen eingesetzt. Scott Pilgrim was dating a high schooler. Und während der Videocuts. Und auch wenn es sich hier nicht mehr um Videospiel-Soundeffekte handelt, werden dennoch durch die Soundeffekte nahtlose Anschlüsse kreiert. How? Die Soundeffekte begleiten nicht nur die Handlung, sie untermalen sie zusätzlich noch. Genau wie beim Mickey Mousing erscheinen dadurch einzelne Bewegungen lebendiger. Es geht aber noch einen Schritt weiter. That's impossible. Okay, my bad. Nicht nur lassen sich die Soundeffekte in diesen drei Bewegungsformen wiederfinden, also Schauspiel, Kamerabewegung und Schnitt, sie erscheinen auch noch in den drei Mickey Mousing-Variationen. Auf- und Abwärtsbewegungen im Schauspiel, während der Kamerabewegung Oh my God. und im Schnitt. You're thinking of juggling two chicks. I'm talking to her! Horizontale Bewegungen im Schauspiel, Wait, what? This is my cool gay roommate, Wallace Wells. Hi. Pilgrim? But it'd be cute or short, wouldn't it? What? What? während der Kamerabewegung Right? Hey! Oh my gosh, I hate them too. und im Schnitt. Get ready! I don't listen to that much music. I mean, Oh man, this sucks. You know, so I told him, you've got a really good Punktuelle Akzente im Schauspiel, Hey, what? It's not. Yeah. während der Kamerabewegung On that rail? und im Schnitt. Dating? Oh god, I need a haircut, don't I? What? You better? Not only do I want to take part, I want to take them apart. it's getting really shaggy. It is? Yeah. Dabei sind die Soundeffekte immer in einem Kontext zur Geschichte, wie zum Beispiel das klirrende Glas nach einer Feststellung. I'm not here to drink. Whoa. Oder sie zeigen auf, welche Charaktere miteinander in Verbindung stehen. Sie können sogar deutlich machen, dass ein Zeitsprung passiert ist, wie dieses vorbeiziehende Geräusch zwischen den Schnitten. But I never suspected that we rocked as a unit. So thank you, Knives. I mean, you guys are gonna be huge. Letzten Endes verhalten sich die Soundeffekte in den Filmen von Edgar Wright wie die Musik im Mickey Mousing. Und auch wenn sie nicht bewusst auf die Bewegungen komponiert worden sind, bilden sie durch die Postproduktion und ein perfektes Timing eine Einheit. Sie begleiten nicht nur die Soundkulisse, sondern lassen die Bewegungen im Film, egal welcher Art sie auch sind, aufleben und erschließen sich dadurch eine völlig eigene Ebene, auf der die Filme von Edgar Wright betrachtet werden können. And it's time to say goodbye to this particular